Herzlich willkommen bei Natural Addicted. Heute bin ich zusammen mit Robert hier. Er hat mich eingeladen und wir schauen uns heute Höhlensysteme und was weiß ich, was es alles gibt an. Ich wünsche viel Spaß. Bis gleich. Sind wir ein bisschen seitlich hier? Los geht's! Erste Höhle! Von klein bis groß ist alles dabei. Servus. Das Denkerplateau. Das wär's doch, oder? 24 Stunden in der Höhle verbringen. Ja, in der oder in der Monsterhöhle. Die zeigt er noch. Ja? Da wird der Riese drinnen leben. Ach du. Richtig cool. Sowas findest du auch nur, wenn du das kennst. Ich sag dir das. Alles da. Riechen wird's auch gut. Wird gewurstelt wie in einem Teig quasi. Ja, ja. Wenn ich da nicht rausgehe. Verstehe ich. Aber ich meine, ich habe auch eins auf der Seite, wo ich mich einmal reingesetzt habe. Ja? Aber Ich glaube, ich habe hier letztens gesehen. der ist es einfach zu. Wir schneiden da gerade links. Außerdem, solange wir keine feuerpolizeiliche Dinge behindern. Genau. Und wir haben auch sämtliche Beträge, die sind. Jetzt will eins für mich auch machen als Erinnerung, okay? Gerne, mach das. Alter. Jawohl. Geht das noch? Ja, der Motor fehlt. Ah, funktioniert noch, würde ich sagen. Aber ja, ich glaube, das ist eine Masse angekommen. Bist du bereit? Ja, sicher. Aber das ist Das ist nicht ne? die Sorge. Und ich glaube, da drin ist das auch riechen ein bisschen. Ja. Aber das ist noch Geh mal nicht rein. die Leibende. Das ist noch nicht die Leibende. Nein. Wir sind zwei Wanderer, die eine Höhle entdeckt haben. Kann man nichts Illegales vorher lassen. Hier noch nicht. Dort, wo wir dann tun, dann sieht uns auch keiner. Da arbeiten. Ja. Wichtige Übungen, ja. Herein! Soll ich reinkommen? Guten Tag. Grüß Gott. Die Aufschlagen, Ja, Feuerübungen. Geil. Richtig geil. Ich glaube, Vor allem die ist so richtig massiv, ne? Ist der Deppert. mördermäßig gearbeitet. Ah, man riecht's ja. Man riecht's extrem. Du riechst das, gell? Das Ja. ist das Löschmittel, glaube ich. Aber dass die Burschen so gut trainiert sind, ne? Ja, na sicher, ne? Vor allem, die reden da wahrscheinlich mit voll Atemschutzanzug rein, ne? Ja, ja, absolut. Die sind dann voll. Schon geil. Jetzt unterwegs bist, Muss ich fast da vorbeischauen, würde ich sagen. zeige ich dir noch ein paar Plätze, wo du in Ruhe deine Ruhe hast. Ja, ich sehe schon. Richtig geil. Und da werden wir ein bisschen was mitnehmen. Das muss gescheit anzünden können, ne? Ja, genau, dass wir es dann nachher leichter haben. Beim Lagerfeuer. Genau. Und tun uns dann nicht so schwer. Genau. Wie lang die Stimmt, ja. Allein wie lang die Höhle ist, ist auch gut. Und von da aus
Ja, ja. Hey, das ist aber cool, weil ich habe auch einen, dann könnten wir mal was gemeinsam. Rödling zum Beispiel, ne? Ja, fix. Oha. Geil, geil, geil. Auch alles voller Birken. Alter, schau, da hat sich einer den absolut. Schau, was die da gebaut haben. Alter, ein Wohnzimmer haben sie sich gebaut. Aber richtig geil. Das war im Frühling noch nicht da. Also im Jänner war das noch nicht da. Aber sie, ja, da haben sich aus dem ganzen Schrott haben sie sich das zusammengebaut. Ja. Bist du drauf? Das ist ein Bau. Du hast den Baustuhl. Da. Wie arg das ausschaut. Alles Schimpf. Wahnsinn. Das ist ein bisschen ein anderer Charakter, gell? Schaut so arg aus alles. Aber da könnte ich mal schon. Einzugsbereit. Ja, ohne Spaß, oder? Das ist auch geil. Aber ich habe, glaube ich, 100 solche Höhlen schon beim Geocachen gefunden. Ja. Die sind so mini, da Ja. versteckt dann der Geocacher was, taggt, weil Das du ist in super. unserem Spielplatz. Geil. Ausblick am Schneeberg. Alter. Den habe ich überhaupt noch nicht. Nix. Einfach nix. Richtig geil. Eine verwandte Seele. Ja. Leihend. Mein Sohn tät sich freuen. Ich wäre jetzt fast draufgestiegen. Vorher hast du es nicht gesehen, die Höhle. Aber jetzt siehst du es. Es stehen die Bäume und deswegen sieht es auch so keiner. Und deswegen ist es auch so versteckt, ne? Ei, das ist geil, ja. Da kann man jetzt hin. Das ist mir noch nie aufgefallen. Ah ja, arg. Jetzt haben sie anscheinend. Blühtet, ne? Geil. Servus. War eh nicht her, aber ich dachte, wir mal warten. Wir sind da. Ist das zufällig die Höhle, wo du schon mal drin warst? Wo du das gefilmt hast, kann das Ja. sein? Aber es ist nicht die, wo du mit der Fackel drin warst, gell? Oder? Nein, das ist die Urorge. Ich hab mir gedacht, dass die geht so weit rein. Nein, die ist arg. Die mit der Fackel. Das war. Da gehen wir jetzt rein, Burschen und Mädels. Geil. Ah, servus. Hey, das ist mal eine Höhle. Ach, die Kacke. Aber. Wenn es hier auch so geht, musst du es alleine vorgehen. Bitte, da mach ich das. Da mal, wo geht's denn da? Achso, da geht's nach oben. Ah. Was ist denn das? Ist das eine Tür? Was ist das? Was ist das zur Hölle, Alter? Urorg. Ja, aber da darfst du keinen Platzangst haben. Oh fuck. Ach du Kacke. Hey, das ist ja mörderisch.
Vor allem wie kalt es schon ist, gell? Voll, oder? Aber das ist richtig krank, oder? Das schaut richtig heftig aus. Prost. Prost. Das legen wir da ein bisschen zusammen. Das ist bis dato noch nicht so ein Problem. Ja, Aber wenn es geschäftlich wird vielleicht, ne? also, ja, ich weiß mit Birkenrinde, weil er gut brennt. Sehr gut. Ich habe mir vorher gedacht, soll ich noch was mitnehmen, aber ich habe mir gedacht, du bist sicher Habe ich das ganze Auto dreht. Der ist vorbereitet. Das Ding haben wir. So, da. Ja, wir brauchen ein bisschen eine Glut für unser Essen. Das können wir nicht gescheit. Einfach so rein in die Glut. Schieß warm Ding. Im Winter und so. Das Teil. Das ist schwierig, vor allem in der Natur ist es schwierig, weil du hast keine gerade Fläche, nichts. Das ist jetzt ein bisschen Pizzazeit und 2 Paprika waren jetzt nicht das in. Nein, aber. Ein Taschel werden. Ja, das ist das. Das rundherum geschlossen ist. Ein Abenteurer hat mir Geschichten erzählt aus der Mongolei vom Reitervolk. Was? Und wo er dort herumgefahren ist. Ja, wir haben dann eine halbe Stunde da einen türkischen Guide genommen. Der kein Englisch kann am besten. Und das Wichtigste, was du dort können musst, ist auf Türkisch fragen, wie spät ist und wie weit. Hast du TikTok auch? Ich hatte es mal, oder ich habe es eigentlich noch, aber ich nutze es nie. Hier rauf kommt kein Auto. Ja, dann habe ich mir gedacht, das kann eigentlich gar nicht sein. Das Einzige, was sein kann, ist das nicht. So, jetzt schauen wir mal, dass wir das da. Ich hau noch am Anfang nicht zu viel rein, weil ich weiß nicht, Machen wir. Nur nach Gefühl. ob das dann. Wir müssen eh noch warten, bis die Glut ist gescheit. Ja. Ins Feuer können wir es nicht geben. Nein, genau so ist es. Und genauso handhabe ich auch meine Sachen immer, wenn man einfach denkt, es zahlt sich auch gar nicht aus. Und da ist ein Sandsturm gekommen und er ist. Ja. Ah, schon geil. Hey, sowas ist eine gute Idee. Und sehr einfach gemacht, würde ich sagen. 13 €. Was ist da verhaut, Alter? Nix. Wie klein machst du das immer? Also ich mache mir jetzt heute das erste Mal Röllchen. Röllchen, okay, dann machen wir das. Das probiere ich jetzt diesmal. So. Machen nämlich eine Zunderbox selber. Die hat der Robert uns mitgebracht und mir eine geschenkt. Und da der Robert Survival-Trainer ist, werden wir uns da heute eine zusammenstellen und das herrichten. Genau. Perfekt. Schaut dann so aus, im noch nicht fertigen Zustand. Das kommt dann ins Feuerchen. Dann ist bald bereit zum Nutzen. Das Loch mit dem Messer reinmachen, irgendwo, vielleicht am Rand, wo es die halt nicht stört. Aber so, dass halt der Rauch raus kann. Okay. Mit dem so. Ja, super, genau so. Ideal. Und jetzt hauen wir es dann ins Feuer, ne? Genau. Das rein einfach ins Feuer. Irgendwo da dazu. Ja, genau. Richtig. Safe. Schauen wir mal, ob das dann so geht. Das müssen wir da so reinhauen. Ja, das einfach so zugemacht. So ins Feuer gehauen. Jetzt schauen wir, was dann bei meinem rauskommt und was bei deinem rauskommt. Weil da habe ich einen auf YouTube gesehen, der macht das so. Ja. Und ich habe es aber so gemacht. Deins wird 100% gehen. Ja, da raucht es nicht raus. Da lass das abkühlen und dann schaust du rein. Und das drinnen, der Stoff müsste jetzt schwarz sein. Und du hast Chocolate, eben diesen verbrannten Leinenstoff, mit dem es super zunder. Ein Funken mit Feuerstahl und bumm. Jawohl. Los geht's. Waldläufer Calzone.
Ah, schau. Hat es funktioniert? Schaut gut aus. Pass auf. Da schon an zum Brennen. Was haben wir da? Weil du es vorher anzündet hast vielleicht. Und da war ich mal eben. Ja, es geht, genau. Aber es Ohne Loch. funktioniert halt. Und bei dir sollte es nicht sein. Ja, bei mir ist alles weg, ja. Schau. Oha, geil. Und dein zahlt jetzt, schau. Geil. Also es geht, aber anscheinend, weil der Sauerstoff drauf war, Coole Sache. Aber trotzdem cool. zumindest ein paar haben funktioniert. Ja, zwei, drei. Man muss also nicht unbedingt ein Loch reinmachen. Essen ist auch schon, das verglüht uns da gerade, glaube ich. Da müssen wir noch unten drin. Da hast du jetzt machst du einen Stocker oder? Einfach mal unten drin. So. Ich glaube, die sind schon. Ja, die sind schon gut. Ah, scheiße. Aber trotzdem, der Mann ist alles, würde ich sagen. Das schaffen wir schon. Asche ist stabil. Das stimmt. Okay, es geht los. Ups, alles gleich zerlegt. Aber da ist es schon. Aber wie? Funkenschlag. Und du bist schon dabei, schau. Geil. Ja, sehr geil. Den anderen hast du auch schon erwischt. Schon das. Oh, ja, Das, schau. da brauchst du ja nichts machen, bitte. Das ist. Das ist ja, das war ja kein gescheiter Funkenschlag. Das jetzt ins Zundernest. Wuff. Und gleich geht's auf, ja. Ja. Der ist schon heiß. Und der ist auch schon fertig. Wow. Danach können wir gleich das Feuer wieder. Das war ein kleines Feuer, aber wir haben die Höhle jetzt dann doch voll wieder mit drauf. Die ist komplett voll, ja. Aber schaut da jetzt auf. Richtig geil. Lass uns nicht davon rollen, liebe Freunde. Perfekt. Ja, ich würde sagen, gönnen wir uns mal was zum Essen. Absolut. Das ist ein Bon Appetit. So. Weiß Ansehen. Da müssen wir mal schauen. Brich's mal auf die hinten. Ah ja. Jawohl. Na servus. Mahlzeit. Sehr gut. Und das Coole ist immer, bei den Kindern taugt es halt besonders, ne? Mhm. Da können sie mitmachen. Mhm. Bam. Mhm. Geil. Es gibt auch so Typen. Feuer ist aus. Wir sind jetzt schon abgereist, da uns die ersten Wanderer begegnet sind. Aber war eine richtig geile Tour mit richtig geilem Essen und Abschluss, würde ich sagen. Er war auf jeden Fall eine geile Tour mit dem Robert. Vielen Dank Gerne. für dieses geile Erlebnis, für die coolen Sachen. Und ja, ich würde sagen, wir sehen uns dann, wenn es gut geht, nächsten Sonntag um 18 Uhr wieder. Ich wünsche euch auf jeden Fall alles Gute. Mit dem Robert werde ich sicher noch ein paar Touren machen. War echt ein cooler Tag. Und ja, wenn es euch gefallen hat, Daumen hoch, abonniert den Kanal weiterhin und wir sehen uns. Bis dahin wünsche ich euch alles Gute. Stay addicted. Bis zum nächsten Mal. Ciao.